Wasser ist Leben und überlebenswichtig. Für die Erde, für die Natur, für uns alle. Für uns alle ist es der Lebensmittelpunkt bei Seilen. Wasser verbindet uns, bewegt uns, fordert uns heraus. Wasser treibt uns an und reißt uns mit. Es lässt uns Hindernisse überwinden und zukunftsweise Lösungen finden. Wir filtern und fördern, sorgen für Klarheit und Reinheit. Wir analysieren und regulieren, stehen mit intelligenter Technik bereit, um das kostbare Gut zu schützen. Um die Ressource zu schonen, suchen wir nach Ideen, die allen nützen. Ideen wie Tropfen, die Wellen schlagen, die inspirieren, die begeistern, die einen Schritt in die Zukunft wagen. Denn uns verbindet Wasser. Es kennt keine Grenzen, macht keine Unterschiede, stärkt unseren Zusammenhalt. Und zusammen setzen wir uns ein. Für eine Welt ohne Dürre. Für eine Welt ohne Durst. Für eine Welt, die lebt und lebenswert bleibt. Wasser erfüllt uns mit Sinn. Heute, morgen, in Zukunft, im Jetzt und hier. In Europa oder weltweit. Und am liebsten mit dir.